Die Startnummer 6 ist an der Reihe, unser Jüngster, gerade einmal 10 Jahre. Und es ist ein Wunder, dass er mit seiner Größe überhaupt sein Instrument tragen kann. Begrüßen wir mit einem kräftigen Applaus, hier ist Nico Masun. Da schau mal hinterher. Bist du gscheit? Er kam zum Casting in Neunkirchen mit seinem Manager. Und der Manager lässt nix anbrennen. Der Manager ist nämlich der Papa. Ein stolzer Papa, der T-Shirts drucken hat lassen. Was steht denn auf die T-Shirts da vorne drauf, Nico? Mein Name und halt sozusagen schon fast mein Spitzname. Wie ist denn dein Spitzname? Zirchenrocker. Zirchenrocker. Reden wir mal über was anderes, nicht über Zirchenrocker. In welcher Klasse gehst du? Vierte Volk. Was haben wir für ein Zeugnis? Weiß ich noch nicht, erst morgen. Lauter Einser? Weiß ich nicht. Ja, du musst ja wissen, Frau Lehrer wird ja gesagt haben, du bist gut oder nicht gut. Gar nichts. Ich hab gehört, im Betragen wirst du einen Zwarer kriegen. Kann das sein? Frag mich nicht. So ist er, der Kleine. Aus welchem Ort kommst du? Wie heißt dein Heimatort? Reichenau. Reichenau an der Rax. Genau, weit zum Herfahren. Viele Fans hast mit. Wie lange spielst du schon die Zirchen? Eineinhalb, dreiviertel Jahr. Wie oft übst du? Jeden Tag? Ja, so halbe Stunde. Und der Papa ist streng mit dir? Mama mehr. Mama mehr. Okay, was hören wir jetzt von dir? Das sag ich nicht. Das sagst nicht? Warum nicht? Überraschung. Also du kriegst von mir einmal die Höchstnote im Goschertsein, okay? Aber jetzt, da schau das an, da stehen se. Niki rockt sei Zirchen. Bist bereit? Immer. Na dann immer. Liebes Publikum, er hat's geschafft, weil er ein Tüchtiger ist, brav und fleißig übt, in der Schule sensationell mittel ist. Aber jetzt sagst du ihnen, wie's geht, okay? Meine Damen und Herren, hier ist die Startnummer 6, hier ist Nico Masun. Unsere Startnummer 6, Nico Maschun. Also, jetzt möcht ich einmal von dir noch was wissen, schnell. Kennst du die Lieder überhaupt alle? Was war denn das letzte? Ja, irgendein modernes halt. Irgendein modernes ist ungefähr 30 Jahre alt oder 25. Aber du hast ja am Schluss diesen gemacht, oder? So bist gestanden, pass auf einmal. Erich, wir brauchen ein Foto für die Zeitung. Knie dich nieder nochmal. Mach diesen. Tschack, schau, dass die richtigen Finger, net der falsche da hast. Der Rocker, das war AC/DC am Schluss. Bist du gscheit, da sag ich nix mehr. Meine Damen und Herren, 10 Jahre jung, unsere Startnummer 6. Dankeschön, Nico Masun. Dankeschön. Wir haben drei von fünf. Ebenfalls unter den Top 5. Unter den Top 5 mit dabei. Wir gratulieren. Nico Masun! So, und diesen einen freien Platz, den holen wir uns jetzt noch schnell. Kommt ihr drei zu mir? Patricia, Lukas und Anna. So, dieser eine Platz unter die Top 5. Wer holt sich diesen Platz? Alle drei sind sie super. Bitte schön. Unter den Top 5 und immer noch im Rennen. Immer noch im Rennen um den Champion. Unter die Top 5 gesellt sich jetzt noch eine oder einer. Unter die Top 5 geht Lukas Zeller. Bitte einen kräftigen Applaus für die Patricia. Danke, Patricia. Einen kräftigen Applaus für die Anna Katharina. Und jetzt die Preise. Liebe Sabine, bring mir bitte den fünften Preis. Ich darf den fünften Preis vorstellen. Fünfter Preis sind zwei Konzertkarten eines Konzertes, wo der Raiffeisenclub Partner ist, zum Beispiel Bruno Mars. Zwei tolle Karten, plus dazu 100 Euro Bühlcenter-Gutscheine. Lieber Herr Bürgermeister, Herr Landtagsabgeordneter, darf ich bitten, warten noch. Platz 5, die Nönn sucht das größte Talent, geht an, und wir gratulieren. Platz Platz 5 geht aufgrund Jurywertung und Anrufe. Vielleicht waren zu wenig Anrufe, um ganz vorne zu stehen. Platz 5 geht an Carlos Lopez. Platz 4. Die Nönn sucht das größte Talent. Platz 4 geht an Nico Masur. Nico, der Viertbeste von Niederösterreich. Gratuliere dir. Super gemacht. Wart, eich nemme die Startnummern weg. Einmal, zweimal.